Der Kumpeljahr von Chávez. Er ist der Kumpeljahr von Rosa Luxemburg. Rosa Luxemburg wurde amordet. Bertolt Brecht hat ein Lied für sie gewidmet. Es heißt An die Rote Rosa. Die Ballade vom ertrunkenen Mädchen. Als sie ertrunken war und hinunterschwamm von den Bechern die größeren Flüsse, schien der Ball des Himmels sehr wundersam. Als ob er die Leiche begütigen müsse, Dank und Algen hielten sich an ihr ein, so dass sie langsam viel schwerer ward. Still die Fische schwammen an ihren Beinen, Pflanzen und Tiere beschwerten noch ihre letzte Fahrt. Und der Himmel war abends dunkel für Rauch und hielt nachts mit den Sternen das Licht in der Schwebe. Aber früh war er hell, damit es auch für sie noch Morgen und Abend gebetet. Als ihr bleicher Leib im Wasser verfaulet war, geschah sehr langsam, dass Gott sie allmählich vergaß. Erst ihr Gesicht, dann die Hände und zuletzt erst ihr Haar. Dann war sie alles in Flüsse mit vielen Haars.